doch komische Ideen. Ist nicht geladen, mein Sohn. Munition musst du dir unterwegs suchen. Verlassen Sie die Pillar of Autumn. Ne, ne. Begrüße. Ich bin da ma weg. Ich bin da ma weg. Ma weg. Ich bin da ma weg. Raus aus dem Dreck. Da is noch einer. Schau dir des an, heerst. Ja, komm her da. Wo bist denn? Jetzt weiß ich endlich, was die Schlümpfe im All tun. Die Marines könnten Hilfe brauchen, Chief. Tun Sie Ihr Bestes. Na wirklich, Cortana, du bist ja so ein schlaues Ding. Ich hab's erwischt. So, wir müssen Munition einsammeln. Gehen wir. Los, los, los! Und nicht auf diesem Schiff vergammeln. Hier muss irgendwo ein Nest sein. Na ehrlich, die haben uns mit Schiffe angegriffen. Deck 7 und 8 zur sekundären Verteidigungsstellung zurückziehen. Und los! Warte mal. Ach so, das ist Waffe tauschen. Okay, na, na, die passt schon so weit. Ich krieg das Schwein. Oh, hier. Das ist Kinderprogramm, hier sagt man nicht Schwein. Hier ist nichts. Dann sag doch kleines, dickes Ding mit rosa Backerl und Ohrwascheln, du Trottel. Gut. Gehn mer so. Grüß Gott. Wo müssen mer denn hin, ha? Weiß das irgendwer von euch? Nö. Die schauen mir alle sehr planlos drein. Also da haben wir uns ja durchgeboxt, gell? Okay. Okay, okay, okay. Ah, schau, ist das Muni? Nö, ne Waffe. Mit X, mit X. Hallo! Ihr zwei kleinen Trottel. Jawohl, jawohl. Hä? Ah, mit dem laden Sie auf. Pipapo und tralala. Skalali und tralala. Okay. Aber wir könnten eigentlich zwei Waffen tragen. Das ist die Taschenlampe, warte mal. Oh, die schaut geil aus, ha? Ich hab immer gedacht, wir können zwei Waffen tragen im Halfter. Aber anscheinend will uns das Spiel nicht. Na gut. Wo sind sie? Ich bin der Master Chief. Warte mal kurz, wo müssen wir denn hin? Wo müssen wir denn hin? Wo müssen wir denn hin? Na komm doch rein, du kleines Stachelschwein. Na komm doch rein, Baby. So, wir laufen da mal durch. Durch ein Schiff von Captain Lurch. Das war der Grunz aus Schrunzzagunz. Schön, dich zu sehen, Mann. Ja, danke, Mann. Gar nicht gewusst, dass ich eine Frau bin. Okay, aber er hat mich daran erinnert, dass ich eine Frau bin. Mehr Feinde. Mist. Hoppala. Ich bin's. Na wirklich? Ich hab mir gedacht, es war der andere. Du bist mir so unsympathisch. Na, meiner! Kleiner! Hallo! Da bin ich! Nö. Hab ich ja gesagt, aber du glaubst mir's ja nicht. Dankeschön. So, jetzt tun mer mal Waffe laden. Gell? Jo, scheiße, gell, du schaust. Gehn mer mal da oben. Hallo, Kleiner! Hui! Personal auf Decks 1 bis 4. Ich gehe dann mal ein Stück zurück. Na, net weg. Du kannst dort bleiben. Ja, wirklich? Ja, dann bitte. Du hast den Vortritt. Die kleinen Scheißer gefallen mir ganz gut. Komm her. Komm her, Bulli. Ja. Was? Naja. So, wo müssen wir da jetzt hin? Siehst, vor lauter Blödeln. Ja. Also da lauf ich doch zurück. Hä? Ich habe nichts. Wie kamen die da drüber? Ah. Was steht denn hier? Marine Scooters are for Squirts, no scooters on decks. Also auf gut Deutsch gesagt, Scooter von der Marine sind nix für Spritzer. Na gut. Oh, schau. Rings, ich hab's ja gewusst. Naja, sehr eigene Konstruktion. Müsst ihr alle so erbärmlich reden? Hm? Das ist ja das kultivierte Kultivierungs-TV. Ja, wo müssen wir hin? Gehen Sie voraus, Chief. Wir sichern diese Schleuse. Ich hoffe, ich bin richtig. Denn der Master Chief ist sehr wichtig. Ach, schau. Sie benutzen die Luftschleusen der Rettungskapseln, um Ihre Schiffe anzudocken. Wir setzen uns ab und Sie gehen rein. Gar nicht dumm. Ja. Wenn ich doch nur wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Doch mit diesem kleinen Reim rutscht ich aus auf Alienschleim. Na, da komm ich auch net aus. Aha. Ein schön gezeichneter Alien. Schön. Laden abgeschlossen. Ja, wo müssen wir nun hin? Restliche Crew und Kommandopersonal sofort in die Rettungskapseln. Rückzug zu den Evac-Stationen. Ein kleiner Irrgarten ist das hier. Dann kriegst du net einmal a gscheite große Bier. Oh, vielleicht. Ja, das ist ja doch das Schöne. Früher hat's net einmal einen Kompass gegeben, schau. Da hast du dir den Weg müssen selber suchen, gell, du Pfeife? Na. Ja, das kann ja heiter werden. Piep, piep, piep. Siehst du ihn? Alles ruhig. Ja, da sind wir. Da sind wir durch. Aber ich versteh jetzt net, wo wir hin müssen. Hier. Hier gibt's kein Bier. Grüß Gott. san mer, glaab ich, aa falsch. Das is doch zum Verblöden. Liebes Spiel, ich verblöde, das macht mich nur ganz öde. Keine Spur von ihnen. Ich mach do jetzt mal dann an kleinen Schnitt, bis ich gefunden hab, wo ich hin muss. Wir sehn uns dann gleich wieder, weil ich glaab, do laaf ich sonst noch 2 Stunden um und um. Kampfteams Alpha bis Sperrfeuer! Wie du siehst, ich bin wieder am Trigger. Ich hab's geschafft. Guter Schuss. Und stinksauer bin ich auch. Ja, was jetzt bereithalten für die Evakuierung? Ich hab noch was für dich. Werden wir evakuiert oder nicht? Das ist die Frage. Hey. Kuckuck. Sie werden dir in den Rücken fallen. Ist die beste Verteidigung, ich weiß. Suchen wir sie. Jetzt kommen wieder die Sprüche von alten Männern. Ich schau, wer du bist! Boah, du Potzer! Ja, komm her da. Wo is er denn da? Willst du mehr? Ja, dann komm her und kriegst du mehr. Verdammt! Steck das ein! Ja, Mann! Steck das ein, das sollte nun dein Tode sein. Sperrfeuer! Ja, danke. Obwohl die Hälfte daneben geht. Sieht ihn irgendjemand? Die haben sich derb verschätzt. Oh ja. Richtig, richtig, kleiner Mann. Kontrollpunkt abgeschlossen. So. Was wär? Alle Kampfeinheiten, Rückzug zu den tertiären Verteidigungsstellungen. Nicht mich! Gusch. Danke, dass Sie mir bei dem geholfen haben. Au! Du musst dich gleich bücken, ich fall dir in den Rücken. So. Bist du deppert, das is ein mordsgeiles Gestöhne. Ja, grüß Gott, Herr von und zu. Sie sollten lieber verschwinden. Weil dann ziemlich, ziemlich dulligen Abzugsfinger. So, da, jetzt suchen wir den nächsten Trigger. Haben Sie da irgendwo Pfosten gesehen? Ich glaub, da hab ich, hä? Eine tolle Mannschaft, die selbst einen Mann schafft. Ja, sehr sogar. Au! Also, wir klopfen mal auf seine Schulter. Hier drüben! Rette sich, wer kann. Rette sich, wer kann, sagte einst ein Jens Spahn. Au! Ja. Blöde Sprüche klopfen geht immer. Von allem anderen habe ich keinen Schimmer. Ich hab da grad noch an gehört, so an Klatsch. Los, los, los! Gefechtsteams auf Deck 7. Wetzt sich der grad an, ha? Also ein kleines Schwein-Team. Kuckuck! Der wetzt seine Beule. Sie sind überall! Oh ja! Ist das alles, was du drauf hast? Wir werden sterben. Jeder Schuss zählt. Sauber. Ich halt's net aus. Die kleinen Scheißer, das war voll geil. So nicht. Du kleiner, schimmliger Bösewicht. Ich sichere dich. Kuckuck! Kuckuck! An alle, hier spricht der Captain. Bereit machen zum Verlassen des Schiffs. Kampfteams, Eindringlinge aufhalten, bis das Kommandopersonal weg ist. Zurückziehen. Viel Glück, Keyes Ende. Keyes bedankt sich für unsere Anwesenheit. Die Rettungskapseln starten. Beeilung! Drum glänzen wir durch Abwesenheit. Sprungtüren werden geschlossen. Sie zerstören die Rettungskapseln. Die wollen wirklich nicht, dass wir es auf den Ring schaffen. Wir müssen die Wartungsgänge des Schiffs benutzen. Folgen Sie dem Nav-Punkt, er führt Sie zu einem Ausgang. Hä? Ah. Danke. Cortana, du bist ein Engel. Ein hoherzter Engel. Schalten Sie Ihren Scheinwerfer ein. Bitteschön. Hab ich ja. Ich glaube, das liegt an der Konvertierung. Mit der Konvertierung. Ich erfasse Allianztruppen außerhalb der Gänge. Aktiviere Bewegungsverfolgung. Suchen sicheren Ausgang. Danke, mein Schatz. Crew und Kommandopersonal auf Decks 1 bis 4. Sofort zu den Evac-Stationen. Das klappt nie. Wir müssen woanders lang. Bewegungsverfolgung zeigt nichts. Moment. Wir müssen durch diese Tür, aber sie ist durch eine Explosion beschädigt. Analysiere. Die Türsteuerung ist offline, aber die Tür ist schwer beschädigt. Es sollte kein Problem sein, die Tür mit ein paar Schlägen mit dem Waffenkolben zu öffnen. Danke. Ja, ja, okay. Das haben wir jetzt schon rausgefunden. Dann mal Waffen tauschen. Sicher. Plasmapistole. Au! Kopf runter, wir sind zu zweit hier drin, klar? Na, wirklich? Das hätt ich jetzt nicht gedacht, Madame. Sagte er und verstarb schnell. Crew und Kommandopersonal auf Decks 9 bis 12. Sofort zu den Evac-Stationen. Aber die Plasmawaffe ist scheiße. Gesundheitspaket. Okay, aber mit der Plasmawaffe kannst du eh schneller besiegen. Ein plasmatisches Gewehr. Ah, Baby. Yo, Baby, yo. Die Allianz wollte Sie wohl beim Nickerchen überraschen. Da war ne Scheibe, drum ich heut nicht hier bleibe. Okay, gehen wir weiter. Wer bist du? Bist du ein Alien? Jo. Boah! Also Plasmagewehr is noch geiler. Ah, das wird mit der Zeit heiß. Okay. Da wird der geile Scheiß auch mal selten heiß. Ja. Ja, Cortana, was is? Ansonsten bist du ja auch so oberschlau. Müssen wir hier entlang? Ja, dass ich gleich um mein Leben bang. Restliche Crew und Kommandopersonal sofort in die Rettungskapseln. Rückzug zu den Evac-Stationen. Was zu die Evacs? Da san wir aber im falschen Franchise unterwegs. Oh, die Waffe is gut. Au! Aber sie wird ziemlich schnell heiß, der Scheiß. Ausgezeichnet. Wer ist es? Ich weiß. Die Schäden an den Aufbauten sind beträchtlich. Ich weiß nicht, ob das die Autumn noch lange mitmacht. Ja, dann lass uns irgendwas dagegen machen, Mädchen. Ja, vom blöden Sprücheklopfen werren wir aa net reifer und älter. Batterie. Aha. Kampfteams Alpha bis November, begeben Sie sich zu den nächstgelegenen Evac-Stationen. Ja, dann geh. Ich will di gar nimmer sehen da. Du Kretin da. Ich hab Granaten, oder? Also die Granaten sind die geilste Erfindung, die es gibt. Die Kleinen taugen mir voll. Die zählen schon zu meine Lieblingsgegner. Eine Rettungskapsel ist noch übrig. Schnell an Bord, bevor sie startet. Wow. Cortana, ich leg dich gleich übers Knie. Und das mit viel Esprit. Oh nein, oh nein! Ah! Genau der richtige Zeitpunkt abzuhauen. Hau rein. Aye, aye, Sir. Abdocken okay. Gehe auf minimalen Sicherheitsabstand. Wir schaffen es doch, Sir. Ich will hier draußen nicht sterben. Seht. Was ist das, Lieutenant? Keine Ahnung, aber da landen wir. Die Autumn, sie ist getroffen! Ich wusste es. Die Autumn beschleunigt. Keyes fliegt manuell. Festhalten, wir sind da. 5 Sekunden bis zum Atmosphäreneintritt. Wollen Sie sich nicht lieber setzen? Keine Angst.